Hermann Hesse, Ausklang Wolkenflug und herber Wind kühlt mich, der ich krank gewesen. Träumend wie ein stilles Kind, ruh ich aus und bin genesen. Nur ein Klang in tiefer Brust ist von meinem armen Lieben dämpfend, alle laute Lust leis und trauernd überblieben. Diesen namenlosen Klang, während Wind und Tannen rauschen, kann ich Stunden, Tage lang, schweigend hingegeben, lauschen.